Wir bewegen uns in eine Predigtreihe und wir haben das Game Changer genannt. Und Game Changer, ich weiß nicht, was für Gedanken in euer Kopf so hineinkommen, wenn wir an Game Changer denken. So es ist wie etwas in das Spiel geschieht und es verändert alles. So für die Fußballfans, ja, so man kennt das, man ist am Verlieren oder es geht holala und dann kommt irgendein Spieler rein. Kennt ihr das, ja? Und man merkt, boah, da ist Power, da ist, boah, ja, der Tor, ja, endlich, da ist ein Change, da ist eine Veränderung. Und manchmal ist es nur, weil eine Person da reingekommen ist. Manchmal wir sind in Situationen in unserem Leben und wir begegnen einer Person. Und diese Person spricht etwas in unser Leben hinein. Manchmal ist ein Arzt, der sagt, keine Sorge, nimm das und das wird weggehen. Manchmal ist ein Mama, ein Papa, der uns einfach umarmt und das allein ist ein Game Changer. Freunde, ich glaube, jeder von uns braucht manchmal solche Momente, wo wir denken, jetzt läuft es anders. Jetzt läuft es vielleicht besser. Vielleicht läuft es jetzt hervorragend. So, wir brauchen solche Momente. Und wenn wir an Game Changer denken, dann wir denken nicht nur eine Huki-Puski, so etwas geschieht, sondern manchmal Game Changer beginnt mit einer Person, der etwas bewegt. Und wir merken in der Bibel, Jesus sagte, er will Menschen rufen, die solche Game Changers sein können in dieser Welt. Menschen, die verändert werden im Charakter, dass sie der Welt prägen können. Menschen, die so viel Frieden haben, dass wo sie sind, ist egal, was du mitbringst, da ist Frieden. Menschen, die so viel Freude haben, dass Leute kommen in unsere Nähe und die denken, hey, mir geht's jetzt gut. Game Changer. Eine Person, die Dinge verändert. Wünscht ihr euch so eine Person zu sein? Ja, so jeder will bei so einer Person sein, die so ein Game Changer sein soll in unser Leben. So, als ich meine Frau kennengelernt habe, das war ein Game Changer für mich, ja. Ich habe einfach gemerkt, okay, das Leben geht anders, als ich gedacht habe, aber besser. Aber als wir Jesus kennengelernt haben, ich hoffe, dass wir gemerkt haben, da ist ein Game Changer. Etwas ist geschehen in unser Leben. Und das ist, was er bewegen will, wenn er über die Frucht des Geistes spricht. Und das ist unsere Predigtreihe. Und wenn du einiges verpasst hast, wir haben einige Sachen schon aufgenommen auf YouTube. Schau mal die Videos an. Heute geht es um einen Punkt, eine Sache, die ein Gamechanger ist, und das ist Treue. Treue ist nicht cool in dieser Welt, weil jeder von uns überlegt, wie bekomme ich mehr Geld, wie kann ich das und das machen, wo ist der graue Zone, ja, was kann ich machen, dass das nicht so schlimm ist, aber immer noch gut ist für mich. So, manchmal wir kalkulieren und mal ehrlich, wenn wir sogar Sachen einkaufen, ja, Amazon, wir bestellen Sachen, was machen wir zuerst? Wir lesen die Bewertungen. Wieso? Wir wissen nicht, ob das Produkt richtig gut ist. Weil das sind so viele Sachen, die fake sind. So viele Sachen, die nicht mehr echt sind. Und das bewegt uns ein bisschen. Wir denken, hey, wer erzählt uns wirklich die Wahrheit? Manchmal, wir haben Influencer, die sagen, hey, nimm dieses Produkt. Das. Du wirst ein schönes Haut haben. Das wird weich wie Victors Haut. Und die haben das noch nicht mal probiert, sich selbst probiert. Die haben das nie probiert. Aber das wird verkauft. Wieso? Die haben eine gewisse Plattform. Und klar, man verdient auch ein bisschen Kohle. Und deswegen meine Frage ist, wem können wir überhaupt trauen? Wem können wir überhaupt vertrauen? Und diese Frage wird uns beschäftigen in dieser Predigtreihe, aber auch heute besonders.
weil wenn wir an Treue denken, dann wir denken an eine Definition von Treue. Und ich lese noch einiges für uns vor, was Treue bedeutet. Zuverlässig, beständig und hingegeben zu bleiben. Nicht nur hingegeben zu sein, ne, aber hingegeben zu bleiben. Auch wenn es herausfordernd ist. Nicht, weil wir das gut anfühlen, wissen nur, weil das schön ist, sondern weil es wichtig ist. Ich lasse diese Worte erstmal durch unseren Kopf gehen, weil manchmal, wenn wir an Treue denken, wir denken einfach manchmal an Enttäuschungen. Wir denken an einen Papa, der nicht treu war, einen Ehemann, der nicht treu war, eine Ehefrau, die nicht treu war. Und manchmal wir denken an Gott, der nicht treu war, weil er unsere Gebete nicht gehört hat. Und wir haben unsere Definition von Treue für uns festgehalten. Und das allein bringt Skepsis in uns hervor. Und das mag sein und das stimmt auch. Jeder hat seine Form und Definition von Treue. Und wir denken, ja, aber er war nicht treu. Er hat das gesagt und sie hat das gesagt. Und sogar Gott hat das gesagt. Hat er das gemacht? Nein. Jetzt, das ist meine Definition. Wem überhaupt kann ich vertrauen? Ich habe einen Satz hier für euch. Treue ist kein Gefühl, sondern eine Entscheidung, die Leben verändert. Treue ist kein Gefühl, sondern ist eine Entscheidung, die Leben verändert. Erstmal, obwohl wir manchmal und einige von uns denken, ist Gott wirklich treu? Wenn wir die Bibel durchlesen, dann wir merken, sehr viele Leute haben Sachen über Gott gesagt. Und die haben einfach gesagt, er ist treu. Und ich nehme euch hinein in einige von diesen Bibelstellen. So, eins kam von Mose selbst, im 5. Buch Mose, wo er sagt, der Herr, euer Gott, ist die wahre und treue Gott. Über tausende von Generationen steht er zu seinem Bund, ist wie zu seinem Vertrag, zu was er sagt, zu was er halten will. Er steht dazu. Und er weiß allein seine Güte, die ihm lieben und sich an seine Gebote halten. Auch jemand anders, der einiges in der Bibel geschrieben hat, er heißt Paulus, er hat dann in eine Kirche hineingeschrieben und er sprach auch von der Treue Gottes. In 1. Korinther 10 und 13, das steht, Gott steht treu zu euch. Erstmal, er sagte, da ist keine Prüfung, die unsere Kräfte übersteigen werde, überstiegen werde. So, da ist keins. Und in jeder von solchen Prüfungen, er wird euch weiterhin nicht verlassen, nicht zulassen, dass der Versuchung größer ist, als was ihr ertragen könnt. Wer ist dieser er? Gott selbst. Und man merkt, diese Treue ist nicht nur, Gott, gib mir das nicht, gib mir das, sondern diese Treue hat etwas bewahrend. So, er bewahrt uns, er lässt das nicht zu, er lässt gewisse Sachen nicht zu. Und manchmal wir genießen das Leben und wir denken, wir haben alles im Griff, aber wir wissen nicht, dass Gott manchmal hinter die Kulissen gewisse Sachen blockieren, dass gewisse Böse nicht an dein Leben rankommt. Und manchmal wir denken, er ist nicht treu. Warte, bis er seine Hand nicht mehr auf dein Leben hat. Das sind gewisse Dinge, die eigentlich passieren sollten zu deinem Leben, aber die passieren nicht, weil Gott treu ist und er lässt das nicht zu, weil er weiß genau, du wirst nicht die Kraft haben, das zu überwinden. Und hier, der Bibelvers geht hier weiter und sogar er schafft, Gott selbst, schafft auch die Möglichkeiten, sie zu bestehen. So, das heißt sogar die Sachen, die er zulässt, die Prüfungen, die Herausforderungen, die er zulässt in unser Leben. Er sagte, hey, ich traue dir das zu. You can do it. Du packst es. Ja, aber Gott, wo bist du? Hey, du packst es. Und das ist auch ein Teil von seiner Treue. Merkt ihr, es ist wie ein Papa oder eine Mama, der über sein Kind spricht. Und sein Kind wird nicht alles bekommen, was er oder sie braucht. Aber der Mama, der Papa bleibt beständig.
Und was das Kind nicht merkt, ist, der Mama, der Papa bewahrt das Kind von das Böse. Und das Kind, wo ist meine Schokolade, wo ist das? Das ist nicht wichtig. Hauptsache Mama und Papa ist da. Und das ist der Treue, die Gott für unser Leben auch immer wieder dann zeigt. 2. Thessaloniker, letzte Bibelstelle. Der Herr aber ist treu. Er wird euch Kraft geben und euch von den Bösen bewahren. Kann jemand Amen sagen? So, Gott ist treu. Ist egal, was du erlebst oder dein Gedanken über Gott, er ist immer noch treu. Leute, die mit ihm waren, die ihn kennengelernt haben, die sagen, hey, ich habe ihn kennengelernt. Der Typ, er ist treu. Vielleicht wirst du nicht alles bekommen, was du willst, aber er ist da und er ist treu. Freunde, das zweite Gedanken ist, was treibt überhaupt unser Treue? Oder ich habe mich diese Frage gestellt, wie kann ich überhaupt in Treue wachsen? Gibt es sowas? Das sind gute, giftige Sachen und das sind Geschenke Gottes. So, ich starte mit das Negative, okay? So, manchmal Treue kommt, weil wir gewisse emotionale Sachen haben. So, wir denken, ja, ich bin treu, weil er mich liebt oder sie mich liebt. So, ich fühle das gerade. Und weil ich das fühle, gebe ich einfach Treue. Aber Gefühle sind Höhen und Tiefen und auch Leute, die in Beziehungen sind, wir wissen auch, manchmal das sind tolle Zeiten, wo wir unseren Partner sehr gut verstehen und manchmal das sind Zeiten, wo wir denken, hey, du bist von einem anderen Planet. Und dennoch, das muss unser Treue nicht schütteln. Weil Treue ist nicht ein Gefühl, es ist eine Entscheidung, die wir haben. Hey, manchmal dein Chef wird so lieb zu dir sein. Und manchmal, ihr kennt das, ne? Das ist die Zeit, wo du sagst, morgen, ich komme nicht zur Arbeit. Ich zeige Ihnen, dass ich untreu bin. Ja. Aber Freunde, Treue hat nicht mit das Gefühl zu tun. Das Zweite, was ich merke, ist, manchmal wir denken, Treue hat was mit Bequemlichkeit zu tun. Hauptsache, mir geht's gut dabei. Hauptsache, mir geht's gut dabei. Und manchmal wir denken das auch als Christen, ja. So, Gott liebt mich, ja, oh Halleluja, ich liebe ihn auch. Und Gott sagt, ja, und weil ich dich liebe, ich will dein Leben prägen und verändern. Nein, komm schon. So, ich will so bleiben, wie ich bin. Du kannst mich lieben, aber nein, tu das nicht. Was, du willst, dass ich ihm vergebe? Du weißt, wie schwer das ist. Du weißt ja, nee, mag ich nicht. Und Gott sagt, hey, ich will dich prägen. Ich will nicht nur dich lieben, sondern ich will dein Leben verändern. Ich will das verändern. Und manchmal, weil wir bequem sind in uns und wir sagen, wir wollen diese Veränderung nicht, wir bleiben nicht treu. Das heißt, der Moment, wo wir merken, es wird eine gewisse Friction geben, es wird ein bisschen warm und Gott will etwas tun, was tun wir? Wir ziehen das zurück. Hey Freunde, ist genauso, manchmal Gott nutzt Menschen, um manchmal uns zu reflektieren. Dinge zu zeigen, was in unserem Leben nicht in Ordnung ist. Und weißt du, was wir manchmal machen? Er ist nicht gut. Und wir ziehen uns zurück. Und eigentlich, wir sollten treu sein, dass eine Veränderung geschieht. Weißt du, manchmal Gott redet nicht von oben, ja, sondern er redet durch jemanden, den du kennst. Und er tut das, weil er weiß, hey, es wird unbequem, aber da ist Liebe da. In einer Atmosphäre von Liebe ist Veränderung möglich. Ein dritter Gedanke ist Anerkennung. Anerkennung, das sieht so aus wie eine Hingabe. Es sieht so aus wie, ja, ich tue das so gerne. Und auch manchmal Leute, die Jesus nachfolgen, sagen, hey, ich liebe Jesus, ich gehe in die Kirche, ich gehe gerne. Aber manchmal ist es nur, um uns selbst zu futtern. Und es ist von der Praktischen hier, das sieht das gleiche aus. Wir können so hingegeben sein und Gott dienen und alles bewegen. Aber manchmal ist es nur unser Lob zu bekommen, du hast das gut gemacht. Und wir merken das, wenn wir kein Dankeschön bekommen. Wir merken das, wenn der Person nicht das sieht, was wir tun. Wir merken, wie das an unser Herz kratzt. Und wir denken, wir geben so viel Energie hier rein. Und was mache ich? Was bekomme ich raus?
Und dann merken wir, unsere Treue ist abhängig von was Leute sagen, um das anzuerkennen, was wir haben. Und das Letzte, was ich so denke, Treue, ein falscher Einfluss von Treue ist Angst. Oh, da erwische ich mich manchmal, ja. So deswegen, manchmal, wenn ich Auto fahre, ich brauche 4 Augen zu gucken, ist es 30 Zone oder 50 Zone? Ja, weil ich Angst habe, okay? Ich will keinen roten Blitz haben, ja, weil ich so schnell fahre. Aber so manchmal Angst zwingt uns, treu zu sein. Und es ist manchmal gut, aber wenn wir nur durch Angst solche Entscheidungen treffen, dann ist es schade. Wenn du nur Angst hast, was dein Partner sagen würde, deswegen sagst du nicht der Wahrheit, ist schade. Und deswegen Angst ist kein guter Ratgeber. Angst ist nicht die gute Motivation, die wir haben, um treu zu sein. Obwohl wir manchmal das brauchen, um das zu machen. Und ich weiß, einige haben Angst, ihre Arbeit zu verlieren. Deswegen geht man immer noch hin. Aber man liebt die Arbeit nicht. Einige haben Angst, gewisse Sachen zu erleben. Deswegen die tun immer noch, was sie tun. Aber da ist keine Liebe dazu. Aber das ist anstrengend, Freunde. Und deswegen, ich glaube, wenn Gott sagt, er will uns eine Gabe geben, eine Frucht geben, die Treue heißt, dann ist es viel tiefer als Angst, es ist viel tiefer als Bequemlichkeit, es ist viel tiefer als Anerkennung. Es ist etwas, die er in unser Leben hervorrufen will. Und deswegen meine Frage ist, Gott, kann ich immer noch Sachen tun in mein Leben, die ich nicht so gerne habe, weil du Treue in mein Leben hineingelegt hast? Versteht ihr den Gedanken, ja? Kann ich immer noch da zur Arbeit gehen und immer noch fleißig sein und jemandem dienen und er wird reich? Kann ich das immer noch tun, obwohl ich manchmal kein Gefühl habe? Obwohl ich manchmal keine Anerkennung bekomme? Und die Antwort ist ja. Freunde, nicht jeder wird das machen. Aber Jesus sagt, für Menschen, die mir nachfolgen, ich will eine Frucht in euch entstehen lassen, dass auch wenn jemand das nicht erkennen kann, was du bewegen kannst und was du bewegt hast, deine Treue ist nicht mehr abhängig davon. Auch wenn jemand, der gegen dich ist, das hat keinen Einfluss an deiner Treue. Und deswegen ist es wichtig für uns zu lernen, bewusste Entscheidungen zu treffen. So, diese Treue braucht Entscheidungen. So, eine gesunde Treue braucht wirklich zu denken, was du wirklich sagst. So, manchmal, ich rede mit Leuten und sage, ja, ich rufe dich an. Und ich denke, nein, ich werde die Person nicht anrufen, wenn ich keinen Termin mache mit der Person. Okay, und ich will nicht, dass mein Ja einfach Ja sagt. Oder? Nee, ich will gerne reflektieren, was will ich wirklich tun? Und was schreibe ich wirklich auf, was ich tun will, um da treu zu sein? So, manchmal ist es schade, wenn wir auf jemanden warten und ich sage, hey, wir warten noch auf Samuel. Und die Leute sagen, ach, Samuel, er kommt sowieso immer. Jemand sagt, er kommt immer so spät. Ja. Und ich denke, das ist schade, dass, weil Menschen untreu waren mit ihrer Zeit, mit was sie tun, das Bild, was sie geben, das Bild, was sie reflektieren, ist nicht das schönste Bild. Ich denke, deswegen will Jesus uns nahe bringen an seinem Leben und uns zu beeinflussen mit seiner Treue. Der zweite Gedanke ist, lerne bewusste, nicht nur bewusste Entscheidungen zu treffen, sondern lerne auch in einer bewussten Gemeinschaft zu leben. Weil es ist schön, wenn jemand uns reflektieren kann, wie wir ticken und wie wir ankommen. Manchmal wir denken, wir sind der Coolste. Aber lass jemand ehrlich sein und sagen, ja, du bist cool. Aber ich sehe das und das, Bro. Ich sehe das und das, Sister. Ja, und es ist nicht so, dass die Leute dich hassen, sondern Gott bringt solche Leute an unser Leben herum, um uns zu zeigen, was er in unser Leben verändern will. Deswegen haben wir Hey-Fams hier in der Church. Deswegen haben wir Hey-Buddies. Und wir sagen, hey, das Christsein, Jesus nachzufolgen, ist nicht nur du und Gott, sondern ist wir und Gott.
Deswegen wir beten, unser Vater im Himmel und nicht mein Vater im Himmel. Es ist kollektiv und Gott hat das genau so gewollt, weil er wusste, dass die Veränderung, die er in dein Leben, in mein Leben hineinbringen will, er braucht jemand an meiner Seite. Und jetzt ist die Frage, will ich mich committen, treu sein in solchen Freundschaften? Oder wenn das heiß ist, suche ich einen anderen Freund. Der dritte Gedanke ist, nicht aufzugeben. So, ich predige zu euch, ja, und ich rede mit euch über Treue. Aber wenn ich so mein Leben manchmal gucke, ich sage, hey, die Sachen, die ich vorgenommen habe, ja, so, ich habe das nicht gemacht. Ich habe das nicht gemacht. Ja, ich wollte da und da aufstehen, ich wollte das machen, ich wollte trainieren, ich wollte jetzt das Kilo aufzunehmen. Und nein. Wie viele von uns am Anfang des Jahres, ja, wir haben Sachen aufgeschrieben, was wir machen wollen. Wir haben das vergessen. Wir sind in April. Damals, ja, das war Makarios. Ja. Wir haben das vergessen. Aber das einzige Sache, die uns zu einer Versager macht, ist Leute, die nicht wieder aufstehen. Und ich habe eine Sache in meinen Gedanken, und ich habe das aufgeschrieben. Durch Gottes Kraft wird morgen besser. Ich sage mir das immer wieder. Ich merke gestern, ich habe gewisse Sachen nicht gemacht, die ich machen wollte. Ich stehe auf mit diesen Gedanken, mit Gottes Kraft. Wird das immer besser. Es wird besser. Wieso? Ich lasse das zu, dass er mich prägt. Ich lasse das zu, dass der Treue wächst. Hey, ich wollte beten, ich wollte das machen, ich habe das nicht geschafft. Morgen wird das besser. Und was manchmal im Hinterkopf geht, bei mir geht, ist, siehst du, du schaffst das sowieso nicht. Wieso gibst du nicht auf? Du wolltest letztes Jahr sowieso ein Journal schreiben. Das hast du nicht gemacht, oder? So, das war ein von meinen Zielen, ja, so ein Journal zu schreiben. Ja, frag mich nicht, wie weit ich gekommen bin. Aber auf jeden Fall besser als letztes Jahr. Weil ich sage mir immer wieder, morgen wird das besser. Hast du heute was geschrieben? Nein, ich habe das vergessen. Aber morgen wird es besser. Ich wiederhole diesen Satz, weil ich weiß, dass viele von uns haben Sachen aufgegeben, weil wir denken, wir schaffen das nie. Nein, morgen könnte das besser sein. Wieso? Gottes Kraft ist da. Treue wächst, wenn du nah bei Jesus bleibst. Nicht durch Druck, nicht durch Angst, sondern durch die Liebe, durch die Nähe zu der Person, der selbst treu ist zu uns. Freunde, Treue verändert Leben. Treue verändert Leben. Manchmal wir denken, Treue hat nur was mit mir zu tun. Das verändert Leben. Ich erzähle euch eine Geschichte. Da war ein Mann, er hat einige Buddies gehabt, aber eine Person war so nah an ihm. Man nennt ihn Onkel P, ja? Onkel P. Onkel P war so nah. Und er hat dieser Onkel P einiges anvertraut. Er hat ihm ein bisschen mehr erzählt über sein Leben. Heiß und los. Und eins hat der Onkel P erzählt. Er hat ihm gesagt, hey, ich weiß in meinem Leben, da werden harte Zeiten kommen. Und ich werde sterben. Und ich werde auferstehen. Und Onkel P sagte, ich werde das nicht zulassen. Ich werde das nicht zulassen. Du bist mein Buddy. Nein, ich werde das nicht zulassen. Und dann hat der Onkel P gesagt, hey, bevor ich überhaupt da sterbe, du wirst mich 3-mal verleugnen. Onkel P sagte, ich? Nee. Hey, come on, wir sind Freunde, oder? So, die or live. Wir sind Buddies. Ich werde das nie machen. Und tatsächlich, wir feiern Ostern und dieser Onkel P, Petrus, hat Jesus 3-mal verleugnet. Jesus hat das vorher gesagt. Eigentlich, ich dachte, hey, wenn er das vorher gesagt hat, dann sei aufmerksam, oder? Tue alles, um das nicht zu machen. Aber man merkt, manchmal man will, aber der Treue bis zum Ende ist nicht da. Hey, wie würdest du fühlen, wenn dein Freund
dich verleugnet? Wie würdest du fühlen, wenn du durch harte Zeiten gehst und du rufst ihn an und er nimmt das nicht mehr ab? Du schreibst ein Message und er sagt einfach, ich bin in Urlaub. Merkt ihr diese Emotion, die du haben werdest? Wenn ich dich brauche, du bist nie da. Jesus, als er auferstanden hat, weißt du, was er mit Onkel Pi gemacht hat? Er hat Frühstück für ihn vorbereitet. Der Onkel Pi war so enttäuscht über sich selbst, dass er gesagt hat, hey, ich habe wirklich das alles vermasselt. Er hat mir das gesagt und doch, ich habe ihn auch verleugnet. Ich habe alles vermasselt. Jetzt, ich gehe in meinen alten Beruf hinein. Ich gehe Fischer, er war ein Fischer. Ich gehe Fischer, jetzt nicht mehr mit dieser Influencer und keiner soll mich kennen. Ich gehe zurück in mein altes Leben. Und Jesus, als er auferstanden hat, er wusste von dieser Enttäuschung, die dieser Onkel Pi in sein Herz hat. Und er sagt, ich gehe diesen Weg, um dieser Onkel Pi zu begegnen. Und er ist zu seinem Arbeitsplatz gegangen. Er hat nicht gesagt, komm in der Kirche und dann wirst du mich kennen. Nee. Jesus ist zu seinem Arbeitsplatz. Genau am Strand ist Jesus gewesen. Und er hat auf ihn gewartet. Und er hat dann einen Grill angemacht und Fische vorbereitet. Und er sagte, komm, setz mal hin. Ess mal mit mir. Freunde, wenn wir sagen, Gott ist treu, dann ist es unabhängig von wie treu wir sind. Petrus war nicht treu genug. Und nach unserer Definition, abhaken, wegschmeißen, nichts mit ihm zu tun haben. Bei Jesus Definition, genau dieser Person will ich begegnen. Genau diese Person muss nicht erstmal in der Kirche kommen, um mir zu begegnen. Nee, ich gehe zu, wo er ist. Freunde, deswegen, ich glaube, dass der Treue, die Jesus in unser Herz hineinlegt, ist viel, viel stärker, als was wir so denken. Es ist Menschen zu begegnen, die manchmal uns auch untreu waren. Er geht diese zweite Meile. In Matthäus, er sagte Jesus selbst erzählte eine Geschichte über einen Verwalter, ja, die Geschenke und Aufgaben verteilt hat. Und er kam zurück. Und einige haben das genutzt, was er denen gegeben hat. Und er sagte, gut gemacht, du bist ein tüchtiger und ein zuverlässiger Verwalter. In kleinen Dingen bist du treu gewesen. Darum werde ich dir Großes anvertrauen. Und mit diesen Gedanken will ich euch auch sagen, hey, Gott hat dir jetzt schon Sachen gegeben in deine Hand. In kleinen bist du treu gewesen. In diesem Anruf, einfach jemanden zu fragen, wie geht's dir, bist du treu gewesen. Ich gebe dir Verantwortung über Großes. Manchmal ist es nicht der große Sachen, die wir bewegen, sondern ist der klein, treu zu sein. Manchmal Leute sagen, hey, wenn ich ein Millionär bin, dann werde ich der Kirche segnen mit Geld. Nein. Warte nicht, bis du ein Millionär bist. Ja? Sei treu mit was du hast. Fängt nicht so zu denken, ja, wenn ich genug Liebe habe, dann mache ich das. Nein, fäng an mit der Liebe, die du hast. Manchmal wir denken, wenn alles in Ordnung ist in mein Haus, dann kann ich etwas bewegen. Nee, fäng an, etwas zu bewegen mit was du hast. In diese Treue, in klein, öffnest du die Tür für was Größeres. Und ich spreche jetzt in einige Herzen hinein, weil einige sind immer noch in diesem Wartezimmer. Und ihr denkt, irgendwann kommt ein Tag, wo alles anders wird. Dann werde ich Dinge bewegen. Und Gott sagt, nee, warte nicht, bis alles super ist. Starte einfach mit was du hast. Und hier in Lukas 16, wir lesen auch so eine Geschichte, wo er sagt, hey, in kleine Dinge warst du auch treu, ich setze dich dann an Großes. Ich gebe dir dann Großes. Hey Freunde, Treue ist kein Gefühl, sondern eine Entscheidung, die Leben verändert. Wenn wir über Ostern sprechen, Freunde, dann wir sprechen über einen Gott, der treu war bis zum Tod. Jemand, der gesagt hat, mir ist total egal, ob du treu bist oder nicht. Ja, du kannst mich verleugnen, du kannst Sachen sagen über mich, mir ist total egal. Weißt du was? Mein Ziel ist, einen Weg zu schaffen, dass alle Menschen in dieser Welt eine Beziehung zu Gott haben können.
Und deswegen muss ich der Sünde von dieser Welt wegnehmen. Der Sünde auf das Leben von Menschen wegnehmen. Und eigentlich das Strafe von dieser Sünde ist der Tod. Aber ich nehme diesen Tod auf mich. Deswegen wir sagen, er ist der Lamm Gottes. Er nahm die Strafe, die wir eigentlich verdienen mussten, auf sich, dass wir einen Zugang haben können zu Gott. Und diese Treue hat er bis zum Ende durchgezogen. Freunde, deswegen Ostern ist ein Fest der Treue. Wenn er das nicht gemacht hat, einige von uns werden Jesus gar nicht kennen. Und wenn du hier bist und du bist noch auf dem Weg und du denkst, hey, wer ist dieser Gott und was ist mit diesem Ostern und das sind Eier und Hasen und alles Mögliche. Ja. So der tiefere Sinn über Ostern ist, dass jemand dein Leben sah und er sah, wie du von Gott getrennt bist. Und er sagte, diese Trennung will ich einfach von dem Weg wegnehmen, dass du eine Beziehung zu Gott finden kannst. Und er starb am Kreuz und er ist auferstanden, um diesen Weg für uns zu bahnen. Meine Frage am Anfang war, wem kann man heute noch vertrauen? Ich hoffe, dass wir sagen können, wir können aber Gott noch vertrauen, oder? Vielleicht nicht nur mit meinen Problemen, sondern auch mit meinem Leben. Auch für Leute, die Jesus nachfolgen. Nicht? Vielleicht können wir wissen, dass Gott das getan hat für uns, aber haben wir ihm alles gegeben? Unser ganzes Leben oder nur ein Stück? No, ich vertraue dir nur ein Stück. So, meine Finanzen, meine Versorgung, das vertraue ich dir. Aber was? Mein eigenes Leben? Ich bin der Boss. Vielleicht heute ist der Tag, wo du sagst, es ist die Auferstehungskraft. So, nicht nur in meine Finanzen, nicht nur in meine Arbeit, sondern es soll mein Leben überwältigen.